Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, meine lieben Geschwister. Ihr müsst eins wissen, wir müssen die arabische Sprache, das ist die Sprache, in der Allah subhanahu wa ta'ala den Koran herabgesandt hat. Das ist die Sprache des Propheten a.s. Und es gibt einige Gelehrte, die sagen, das ist die Sprache von Ahlul Jannah, obwohl es da keinen wirklichen Beweis für gibt. Aber trotz alledem ist das eine wichtige Sprache und alhamdulillah eine wunderschöne Sprache. Ich rede jetzt vom Hocharabischen. Die Dialekte findet man vielleicht nicht so schön. Und wie kann man diese Sprache auch in Deutschland richtig genießen oder auch üben? Ja, indem man sich beispielsweise seinen Navi auf Arabisch einstellt. Ja? Ihr habt wahrscheinlich, jeder von euch hat ein Navigationssystem, ihr könntet die Sprache Arabisch einstellen und so lernt man schon einige Sachen auf Arabisch, weil ihr kennt die Begriffe ja, ihr wisst ja, links abbiegen, rechts abbiegen, dann könnt ihr euch schon ungefähr denken, was das bedeutet. Das heißt, biegt nach links ab und dann hat er die Distanz angesagt. Habt ihr es gehört? Seht ihr, Navigationssystem auf Arabisch einstellen. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.